Sarah, hi, Biohazard Fangirl, grüß dich, hi, servus, hallo miteinander. So, Entschuldigung, Entschuldigung, bin schon da. Hallo, ahoi, einen wunderschönen Dienstag. Cleo, die rennt schon rum, die weiß genau, dass ich komme. So schaut's aus. So, dann schauen wir mal. Victor ist am Campingplatz. Wo ich das weiß. Ich habe einen Kult. So, schauen wir mal. Und die Schneiderei ist da. Ich habe was hergerichtet. Mir geht's gut, Sarah. Danke dir. Vielen lieben Dank. Und selber. Luna, hi. Grüß dich. Ahoi. Einen wunderschönen. Oh. Ach, das war die riesen Goldstadt, die wir gekauft haben. Genau, stimmt ja. Easy. Halt, stopp. Es bleibt alles so, wie es war. Was? Dir geht's okay. Kein Problem, Luna. Danke dir. Kein Problem. Sehr, sehr gerne. Oh, wir haben Sternschnuppen, ne? Was hat er glaubt, du hast recht. Wenn du brauchst, komm ruhig. Futtern ist wichtig, da hast du vollkommen recht. Futtern ist schon essentiell. Ah, schade. Ja, okay, dann mach ich auf, kein Problem. Bella! Ja, und die Bella! Der auch eine taffe Braut wie ich muss ab und zu mal ein Päuschen erlegen, das ist keine Schande. Wie sonst, wenn man das harte Blumengürtel leben und nach tollen Leben überstehen. Bella! Du bist so cool. Ah, wird. Momento. Hallihallo, alle einmal hergehört. Am 22. September hat Cleo Geburtstag. Ui. Es mag doch etwas früher dafür sein, doch wünschten wir Geburtstagskind schon mal alles Gute. Tom Nook. Okay, das ist sehr früh. Mach ich mal auf. Han Han. Ich möchte Besuch empfangen. Ich möchte Online-Spiel. Du darfst. Hey. Berühre nicht den Bauerknopf. Freunde. Ich habe das Wort nicht verstanden. Okay. Open.
Die Japanbrücke ist fertig. Hui. Und ich schau mal kurz zur Schneiderei. Die hat noch offen, ne? Oh mein Gott, nice. Ich will nicht was mit dem Design ausprobieren. Ich habe was hergerichtet heute Nachmittag. Ich hoffe es, oder heute Abend. Ich hoffe es funktioniert. Hallo. Also. Dann machen wir später, kein Problem. Hallo, vielen Dank, dass du diese tolle Stelle für unseren Laden gefunden hast. Wir haben beschlossen, uns auf Mizien niederzulassen und hier unsere Mode zu verkaufen. Die Mode der Igelschwestern. Das ist schon fest da, ja. Ja, dann darf ich dich einmal in unseren Laden führen. Gleich wie du reinkommst, siehst du unsere Empfehlungen. Die ändern wir jeden Tag, du weißt schon, um für Abwechslung zu sorgen. Dort links findest du unsere Schneiderpuppen. Sie tragen immer die angesagten Teile der Saison. Uiuiui. Wir ändern ihre Ausstattung auch, aber nicht unbedingt täglich. Lass dich trotzdem inspirieren. Wenn dir an den Schneiderpuppen etwas gut gefällt, kannst du es natürlich gerne kaufen. Kommen wir nun zur hinteren Wand. Hier findest du eigene Designs unserer Kunden. Gerne stellen wir auch deine Designs aus und du kannst dir hier gezeigten sogar kostenlos nehmen. Daneben hast du Design-Tauschtabellen ausgestellt. Gleich. Hier kannst du Designs von Erstellern aus aller Welt bestellen oder sogar deine eigenen hochladen. Zu guter Letzt noch der Umkleideraum, den findest du ganz rechts im Laden. Da kannst du alles anprobieren, was wir gerade anbieten, und zwar in allen verfügbaren Farben. Wir haben nur wenig Platz, daher findest du im Umkleideraum auch die Sachen, die wir nicht aufstellen. Ja, der Umkleideraum ist praktisch, du kannst auch sehen, wie gut der Outfit steht. Labert die. Wir haben jeden Tag von 9 Uhr bis 21 Uhr geöffnet. Ich hoffe, wir werden dich häufig hier sehen. Jo. Ja. Es scheint, als interessierst du dich für das, was sich hinter dem Vorhang verbirgt. Und möchtest du den Umkleideraum verwenden? Gar kein Problem. Ich gehe gerne mal raus, Sarah. Moment. Ein Flanellhemd holen wir uns vielleicht später. So, jetzt. Ach Gott. Jetzt, Sarah. Voll die Frise. Lukas, hi. Alles gut bei dir? Ein nachtaktiver Stern besucht uns. Ich sag mal, relativ ereignislos arbeiten und arbeiten. Und das alles sehr, sehr müde. Aber ahoi. Jetzt Lukas, jetzt siehst du, wie Sarah mal ausschaut, ja? Perfekt. Kurz rausziehen. Also auf meiner Insel ist nicht viel passiert, Sarah. Moment mal. Wo ist denn hin? Was? Das Störenschnuppen-Watching. Ja, schau. Aber es ist noch nicht viel passiert, Sarah. Noch nicht viel passiert. Aktuell nur, ich habe das Riesenproblem, dass ich einfach die Bäume nicht unterbringe momentan. Ich muss da schauen, aber schau ruhig. Feel free. Ich habe extra das Baustellenschild dann noch geholt heute, wo da steht.
Und man sieht, dass der Baustelle ist. Habe ich doch was gehört, oder? Was denn hätte ich ganz oft Arbeit? Ich mache alles, was den Werkstattbereich angeht. Also komplette Abwicklung über alles Mögliche einfach. Also alles, was zur Werkstatt dazu gehört. Rechnungen, Bestellungen, äh, Rechnungen zahlen von Lieferanten, Rechnungen schreiben an Kunden, die Aufträge schreiben, das Zeug machen, alles Mögliche. Gehört alles dazu. Das ist so Haupttätigkeitsgebiet. Natürlich auch Beratung und. Kommt da dazu natürlich, klar. Und alles im Agrarbereich, sage ich jetzt mal, hauptsächlich. Also es ist keine Autowerkstatt, sondern mehr für Landmaschinen. So Traktoren und Mähdrescher, so Zeugs. Das machen wir. Oh. Ich versäume die ganze Zeit die Sternschnuppen, ne? Da rennt der Polizist bei mir auf der Insel rum. Ah, doch kein Polizist. Hat kurzzeitig so ausgeschrieben wie so ein FBI-Agent mit der Brille, mit dem Cappy. Ah, ich habe ein neues Emote gekriegt, vor allem gerade rein. Aber ich brauche Lachen, brauche ich unbedingt noch. Habe ich nicht. Schade. Ich habe. Das habe ich auch noch nicht. Fehlt noch so viel. Mal kurz im Laden reinschauen, Moment. Wollte vorher schon. Ich habe es versucht, in irgendeiner Weise das Emits Love Heart Dingsbums Logo. Ich poste mal kurz einen Moment. Wenn ich der Computer lässt. Philipp, ahoi. Das da. Ich habe es irgendwie versucht, als Flagge zu machen. Mal schauen, wie das hinhaut. Ich habe das Design gespeichert. Jetzt geht es gar nicht, weil der Bahnsteig drauf, der Flugsteig offen ist. Passt aber auch. Soll ruhig offen bleiben. Lederjacke brauchen wir, oder? Würde ich sagen. Natürlich habe ich gefüllt, mein Gott. I don't have money, weil ich alles in Rüben investiert habe. Ich frage jetzt nochmal. Allgemein, wer einen guten Rübenpreis hat, gern her damit. Auf meiner Insel, ich renne gerade. Ich glaube, Sarah steht. Gehen, glaube ich, tut aktuell gerade keiner. Nee, Spaß. Ich habe ein Design versucht zum Hochladen, zum Machen. Sie haben heute mal... Ah, du gehst, okay, Sarah geht. Wir haben Bella da. Bella! Die coole... Jo, Gänseblümchen, ewig nicht gesehen wieder. Lass uns plaudern.
Findest du dich auch über den Festplatz zu flanieren? Ständig trifft man auf coole Leute so wie uns. Alles Töfte, hast du neue Klamotten mit einer Hütte auch alles okay? Wo steigt die nächste Party? Mighty, Servus, Ahoi. Auf jeden Fall ist es falsche Entscheidung. Nein, nein, nein. Das ist zu sau, das brauche ich nicht aktuell. Das brauche ich nicht. Auf jeden Fall die Bella haben wir da. Ich will heute die Inselflagge mal machen. Wir haben Victor auf dem Campingplatz. Wo kommt der wohl her? Ach, Sarah, grüßt du mich. Dankeschön. Genau, das Haus haben wir letztes Mal geupgradet. Das ist jetzt, schaut jetzt so aus aktuell. Ich finde es ganz cool. Der große Laden kommt woanders her. Aber der Victor kommt von einer Amiibo-Karte. Das holen wir jetzt einmal. Da schauen wir jetzt mal hin. Wenn später vielleicht Kati noch kommt, weiß ich nicht genau. Die braucht auch noch ein Design von mir. Das mir von irgendeiner Insel geklaut habe. Ich glaube von der... Was, Rainbow Katze? Ich glaube. Ich bin mir gar nicht sicher. Was bei Sarah? Na, Sarah war es nicht. Ich glaube Rainbow Katze war es, weil es da für da waren zwei, drei so Twitch-Dinger dabei, unter anderem. Ich habe noch nicht reingeschaut, gehe das erste Mal jetzt rein. Hello, Victor. Wahrscheinlich steht jetzt da irgendein Frosch drin oder sowas, hundertprozentig. Dann schrei ich. Ne, das ist Victor. Hello, Victor, du brauchst ja noch coole Klamotten. Ich bin ganz toll froh, dass du mich eingeladen hast. Wow. Nein, ich habe von irgendjemandem, aber ich glaube es war Rainbow Katze, habe ich zwei, drei Designs runtergeladen. Von einer, das war eine Schlummer, wie nennen wir es, Schlummeradresse, Schlummerinsel. Ich glaube, das war von ihr. Ja doch, klar, das war sie, logisch, mit dem, Moment. Das war sie, ja. Da kommt auch der Mondfisch her, genau. Ich würde ja gern zu der, ich würde ja echt zu gern eine Matroschka von den Leuten hier gebastelt bekommen. Nein, es war bei Lea. Du kannst das ganz wirklich, war schön, das ist so klasse. Dann ist das für dich, die Anleitung für die Matroschka. Gimm's? Gimm's die Matroschka? Die müssen wir jetzt Zeug basteln, oder? Und dann 3-mal, 4-mal, 48 Mal, ich weiß gar nicht wie oft. Und dann mag der uns, weil wir ihm alles schenken. Und dann kommt er zu uns. Ich freue mich schon 25er mit meinem Freund zu fahren. Aber es dauert alles so lange. Du bist jetzt aktuell wo im Führerschein, Lukas? Also Theorie schon fertig oder erst angefangen? Ach, bei B auch schon. Du machst A1 und B miteinander. Gut. Ja gut, macht eigentlich. Ja. Eigentlich macht Sinn. So intelligent war ich damals nicht. Matroschka brauchen wir. Hi Bella.
muss an 3 Tagen jeweils ein Objekt bauen. Ich habe schon gelesen vorher. Ich habe es aktiv ignoriert. Ich dachte, er zieht. Spätestens Donnerstag ein bei uns. Das ist so schlimm. Victor come to us. Matroschka. Ja. Das war dumm. Ich versuche ab jetzt keine Münzen für 30 Tage zu benutzen. Oh mein Gott, Lukas, dann bist du ein Millionär wahrscheinlich. Ah, ich war halt vorher schon ein bisschen online. Animal Crossing. Was ich gemacht habe, nichts Besonderes. 3-mal von einer Wespe stechen lassen. Und Holz gesammelt. Auf meiner Insel. Also Früchte, man sieht es ist einiges dabei. Und Holz. Habe ich auch wieder 2, 3 Dinger. Das wurde nämlich knapp. Matroschka. Ah. Also ich wollte, was kann er während Besuch da ist? Magst du Sushi? Das ist nämlich das Lieblingsgericht von ihm jetzt. Ja, ich mag Sushi gern. 2 bis 3 Dinger ist genauso akkurat wie die 48.000 Versuche vorhin. Ja, ich meine, bis wir Victor so regulär gekriegt hätten. Kathi hat das Glück gehabt. Ich sage, ich darf mich überhaupt nicht beschweren. Wirklich überhaupt nicht. Wir haben so Glück gehabt am Anfang mit den Bewohnern. Ich wäre gestorben, wenn ich so 2, 3 so Frösche oder 2 Frösche drauf gehabt hätte oder sowas. Test, hi, Lukas, ja. Was ist los? Test 2, ja, ist er da? Sarah macht Test 3. Logisch, habe ich bastelt für dich. Eine brandneue Matroschka. Test 4, ja, ich sehe es. Geh nicht. Was denn? Dann kriegst du sofort mein Armbinde. Was? Armbindenhemd als Dankeschön, Emitz. Das stimmt. Was ist ein Armbindenhemd? Okay. Ich habe schon deutlich hässlichere Kleidung gekriegt. Also, ja, kann man machen. Kann man machen. Ah ja, scheiße. Ich wollte nochmal reden mit ihm. Ich wollte nochmal mit dem Victor reden. Denn der Victor soll zu uns kommen. Und wenn ich ihn auf die Insel schleifen muss. Hi. Der Insel ist fast so kuschelig wie meine Lieblingskuscheldecke. Und es riecht hier so gut nach Zuckerwatte. Alle spielen gerne mit mir und geben mir Naschereien. Am liebsten würde ich gar nicht mehr weg wollen. Und zieh doch her. So, deine Bewohner werden monatelang von mir reden. Ah, hehehe. Hört sich durchaus fein an. Da muss ich aber noch etwas drüber nachdenken. Aber wow. Besten lädt sich bald wieder ein, damit ich diese Insel noch besser kennenlerne. Ach so, der geht jetzt quasi wieder, oder wie? Oder ist der morgen automatisch da?
Oder muss ich, wie läuft es? Könnte ich jetzt theoretisch hergehen und könnte jetzt den Viktor heute einladen, also habe ich ja gemacht, und morgen wieder. Am dritten Tag einen anderen und am vierten Tag wieder einen Viktor und der wird trotzdem herkommen zu uns? Oder muss ich wirklich dreimal hintereinander einladen? Morgen musst du dreimal in Folge machen. Ah, okay. Also wirklich jeden Tag quasi. Also, ohne, wenn ich jetzt einen Tag vergesse, ist scheiße, dann muss ich von vorne anfangen. Aber gut, morgen kann ich es machen, das ist kein Problem. Ich bin ja froh, dass der Campingplatz da ist, dass die Option geht. Das heißt, können wir die Bewohner ein bisschen gezielt rausschmeißen. Weil wir haben jetzt erster Schultag an der neuen Schule und direkt zu spät, aber zum Glück waren die Lehrer auch zu spät. Das ist nie verkehrt. Wir haben Froni, Neuset, genau. Morpheus, Cleo, Anka und Fatima. Genau, Bocky hat heute Fatima beleidigt. Die war sauer. Uiuiuiui. Ich hab den, also ich ist rumkupft, dieser Ding, also ohne Scheiß. Habe ich noch nicht gesehen. Die war gescheit sauer. Also Tatjana, Tamara und Bocky. Und Maria kommen noch weg. Dafür kommt jetzt auf jeden Fall Viktor und Coco. Oh. Was hast du den Bewohnern alles erzählt, Sarah? Ich fühle mich etwas unwohl, aber ich nehme an, das ist normal auf einer neuen Schule mit neuen Schülern. Ja, logisch, das ist ganz normal. Das wird schon. Es wird immer. Und auch wenn es nicht wird, vergeht die Zeit. Boah, das ist jetzt blöd, aber das, weißt du, was ich meine. In der Arbeit ist es, wenn du zu arbeiten anfängst, kommst du auch mit lauter neue. Was jetzt halt nichts Interessantes außer das von vorhin. Achso. Ich habe Ihnen schon ein paar Sachen gesagt. Es ist prächtig, dich hier zu sehen. Miau. Bewunderst du mein ebenso schönes wie praktisches Goldgeschirr? Ja, logisch. Oh, das Hauptverwende? Was für eine Frage, aber natürlich. Also, hin und wieder. Die ist süß. Also gerade wenn du arbeiten anfängst, ist das so, ist genauso. Du kommst auch mit lauter fremden Leuten zusammen. Das ist ganz normal. Und wenn du irgendwo bist, wo du vielleicht noch Kunden hast, dann hast du jeden Tag fremde Leute. Also man gewöhnt sich daran. Man hört und staune, Besuch von einer anderen Insel ist eingetroffen. Aha. Wir müssen unbedingt zur Schau stellen, was unser kleines Eiland zu bieten hat. Miau. Aha. Hast du mit der Cleo schon geredet? Hm. Ich weiß gar nicht, was. Toni, hi, grüß dich. Hallo. Der jetzt sucht, die ist auch wieder da. Also, nicht ihr, sondern. Ich habe gerade die Meldung. Also wenn wer Sternschnuppen braucht, kann ruhig kommen. Aktuelles Stören mit Ö. Stören, Schnuppen, Neid. Brauchen wir einen Ausguck. Da ist sie.
Ach Gott. Kommen keine, gell? Ach Gott, die Emotes. Was? Wir tanzen einen lieben Reigen. Ich werde euch die Richtung zeigen. Ach Gott. Kann ja. Schon wieder müde, Sarah. Vom ganzen Sport. Im Stehen eingeschlafen. Ah, nice. Ach Gott. Wir warten eigentlich auf Sternschnuppen, aber irgendwie kommt gerade nichts, ne? Aber jetzt. Doch nicht mehr funktioniert. Dä, dä. Ach Gott. Geht doch nicht, sag's. Ist ausgegangen. Oh mein Gott, hier löscht man die Emotes versehentlich. Was haben wir noch? Gute Zufriedenheit. Es gibt ja, glaube ich, gute 49 oder 50 Emotes von den Dingern. Als Toni, wenn du übrigens magst, darfst du gerne zu mir fischen kommen, wenn du willst. Bei mir schwimmt noch was im Wasser. Gerade noch, also ich habe noch was. Bin ich schon durch. Das lasse ich mir jetzt zweimal sagen. Also Sarah rechnet damit, dass du das wieder jeden Fisch in die Nase gehalten kriegst. Schaust dann an, solange du noch welche siehst bei mir. Bald sind da keine mehr. Alles leer. Der Baum ist die. Welcher Baum? Der da? Welchen Baum meinst du? Ich fliege jetzt kurz weg. Hui.
Den Standard, den da. Muss mal schauen, ich glaube, wie heißt der komische Eidechsen-Typ? Lol. Das war cool. Wie war heute der komische Eidechsen-Typ da? Hast du den gesehen zufälligerweise, Sarah? Wie du rumgerannt bist? Der Rote. Ich habe nicht geredet mit ihm, weil man dachte, vielleicht bestimmt abends auch noch da. Ah. Jetzt kommt die Meeresentleererin. Ich habe komplett daneben gehauen. Ich war gerade bei Lutz fischen, also Kai. Ah, nice. Ich brauche eine Doom Shotgun, dann geht es leichter mit dem Schmetterling. Aber so ein Kescher kann nicht umgehen. Und da war im Süßwasser ein so fetter Fisch, der war so groß wie ein Hai. Du hast eine sehr schöne Haarspange, Toni. Du auch. Was heißt davon Scribble? Oder habt ihr den Namen vergessen? Mit Zuschauern. Dass er mit der Shotgun jagen will. Ach so. Scribble können wir schon mal machen, ja. Gartic fahren und so Zeug. Geht auch gerne mal. Können wir gerne mal machen. Das wollte zwar jetzt leider nicht, aber können wir gerne schon mal machen, ja. Gerne. Gibt ja quasi die Browser-Version, wird am leichtesten gehen, glaube ich dann. Jetzt kommt wieder das riesen Fischviech, warte noch. Ach Gott. Sarah räumt das Land leer und Toni das Wasser. Ist niemand da unten? Loben war es, glaube ich, gell? Ja. Also wer kommen will, darf kommen. Der beuten die Haus richtig Inselschmarotzer. Ich sage, wer kommen will, darf kommen. Gleichzeitig würde ich fragen, wenn ihr auf der Insel seid, schaut bitte mal nach dem Rübenpreis, würde mich freuen. Ich habe nicht ein paar Rübis, die ich verkaufen muss. Ah. Philipp, brauchst du das Rezept für die Japan-Mauer? Ich könnte es da ausdrucken, wenn du magst.
Kenny? Coming. Sonst ist alles eigentlich gleich, okay. Hat jetzt der Thomas? Wollte ich eigentlich nicht? So. Badam, bam, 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 badam. Oh. Wolltest du mich einsperren? Ich höre es schon wieder. Ah, das ist Bella, okay. Ich dachte, Toni kommt schon wieder mit dem nächsten Fisch. Wie heißt denn nicht der Rainer, nicht der Lemois oder Lemois, sondern der Rote, das Reptil. Das hier rumrennt, normalerweise. Also war halt da bei uns heute Nachmittag. Ich habe leider nicht geredet damit und dachte, ja, scheißegal. Der ist bestimmt länger da, aber nö, war er nicht. Carlsen, genau. Aber der ist wieder weg. Anscheinend. Ach Gott, Kacke. Ich geb's auf. Freut sie sich. Ach Gott. Jetzt müssen wir durch das Wasser durchtrampeln, wo Toni ist, oder? So dezent zum Stören. Natürlich ganz unabsichtlich, also das wollen wir natürlich nicht. Hm? Ich sage, die fischt alles leer. Hier waren mal Fische drin. Das war schon Zeit her. 4 Minuten. Mal ist. Bitte weg, Leute. Schönen Abend euch noch. Philipp, danke dir. Gute Nacht und bis später. Ciao. Ist es euch aufgefallen, wie lecker es hier gerochen hat? Ich weiß auch warum. Schuld war der große Orange, die Tatjana gemampft hatte. Ich habe so toll Hunger davon gekriegt, dass er mir gleich in die Wagenladung Orangen besorgt. Das ist wohl auch der Grund, warum meine Rülpsen nach Orange riechen. Ach Gott. Bisschen sammeln. No! Schneller gewesen. Kann man das hier zeigen, ne? Ach, jetzt hätte ich das Rezept für Philipp noch. Philipp, willst du das Rezept noch? Ich glaube, das ist schon weg, oder? Muss ich ihm schicken. Aha. Haben wir schon gesehen.
Ah, da oben ist er doch. Doch, da oben ist er noch. Da haben wir den runtergeheißen. Doch, der ist noch da. Ich hol mal kurz einen Skorpion aus dem Lager. Ich hab noch einen. Zufälligerweise rumliegen. Der ist ja nur da. Der kleine Schlaweiner. Also ich habe den eigentlich nur zufällig. Das war jetzt keine Absicht, dass ich den irgendwie aufgekommen hab. War wirklich nur per Zufall. Ich glaube, genau da müssen wir lang. Hab vergessen. Und da hoch. Da ist er. Oh, hallo. Bist du von hier? Mein Name ist Carlson. Ich bin sozusagen ein Käferkenner, ein Insekteninspektor, ja sogar ein Graubeltierkünstler. Ob Tigulei oder Tracheen, ob Mandibeln oder Metatarsi, ich liebe alles an ihnen. Okay. Ich preise Ihnen auf der Suche nach dem inspirierenden Insekt, das meiner Kunst aus ihrem Koko hilft. Kein Beinchen soll meinem Pinsel entfleuchen. Ach, welch Glück, die Welt mit Ihnen zu teilen. Falls du mal ein Insekt findest, würdest du es gerne verkaufen. Ich zahle gut, solltest du wissen, kein Preis mehr zu rufen, meine charmanten Chitin-Freunde. Ja, dann bin ich auch nicht wählerisch. Jedes Insekt ist bei mir willkommen, alles andere wäre ja Unding. Ach, wenn du Interesse an meiner Kunst haben solltest, lass es mich wissen. Ich nehme Aufträge an. Ganz zufällig. Hier ein Insekt für dich. Wirklich? Lass mal sehen. Ein Skorpion. Ein Skorpion, diese Anmut, das haut den stärksten Hirschkäfer vom Ast. Der Skorpion. Würdest du mir den vielleicht für, sagen wir, 12.000 Städte? Ja. Schwierig für 5, wenn du noch mehr gefangen hast. Meilen Holin. Für das Scribble. Dann üb schon mal. Können wir schon gerne machen. Ich ist heute schlecht, aber so gerne mal. Kein Problem. Eisenbelag, Muscheltor, Eisenbelag. Muschel haben wir von der Easy gekriegt. Kaurischnecke. Tag Wolfo, hi. Was, Werbung? In der Schneiderei? Wir sind bei der Schneiderei, Toni. Die Schneiderei hat schon zu, scheiße, oder? Ach Gott, Mist.
Philipp, hast du gerade verpasst. Tag Wolfo. War gerade da. Ich bin jetzt übrigens auch Tierhändler, gell? Stimmt nicht ganz, aber ich habe auch ein paar Amiibo-Karten jetzt. Kannst du das morgen schauen. So mal Toni. Wo ist denn? Der will uns bestimmt wieder irgendein Ding zeigen, irgendein Riesenfisch oder sowas. Garantiert. Oh, da habe ich was vergessen. Da ist sie. Bin ich gespannt. Du musst dahinter aufstellen, dass du den Fisch ins Gesicht kriegst. Oh mein Gott. Ich bin der einzig wahre Tierhändler. Mir hat so gefallen, wie du gar nicht Kunde drunter geschrieben hast. Ach, so cool. Tada. Wann fängt man den Mond? Ich muss mal einmal schauen. Wann fängt man den Mondfisch? Ist es ein Mondfisch brauche ich noch. Ist das ein großer Fisch? Jetzt? Scheiße. Ach Gott, ich bin zu dumm zum Angeln. Mondfisch geht um die Zeit quasi. Okay. Mit Flosse oben. Oh mein Gott. Vor 3 Minuten. Ah, nice. Okay, cool. Ich bin aber so ungeduldig und reiß da mal ziemlich schnell rein. Das ist mein Problem. Am Strand. Also am Meer. Okay. Ich habe sie Basch. Oh. Rainbow Kotze, hallo. Ahoi. Magst du da vorbeischauen? Dieser Kanal richtet sich an Erwachsene, das habe ich immer drin, tatsächlich. Einfach weil doch öfter auch Horrorspiele und so Zeug. Stopp. Deswegen. Ein Hammerhai, den haben wir tatsächlich schon. Ein Hammerhai, den haben wir. Wir haben den Hammerhai. Nicht rennen, so vertreibt man. Ah, okay. Auf der Insel meine ich, ja. Ich weiß, dass der Name Rainbow Kotze eigentlich in DBD Suchti abgeändert sein müsste. Darum sag ich ja.
Wie läuft's? Und zu wie viel Seite ist Jette dabei oder Anni? Und Vivi? Oder alleine? Oh. Nee, du nicht, aber ich bin schon tot. Das kenne ich irgendwo her. Nemo. No, Nemo. Angelt die eiskalte Nemo raus. Kann's ja gar nicht sein. Was? Ich habe einen Magnet am Porsche und ein Schild am Rücken gegeben, wo drauf steht, bitte töten Sie mich als Erste. Vielleicht nicht hundertprozentig Pacht, aber ja. War gut auffällig. Ach, der Mixer läuft. Oh mein Gott. Was macht denn da so? Gib mal Rufezeichen Flup ein. Ja, das konntest du schon, gell? Ich dachte, du konntest das schon. Der heilige Mondfisch wurde heute schon geangelt. Ich suche mal gerade meinen eigenen. Ich brauche eigentlich 2 davon. Fisch muss lecker Köder essen. Ich weiß nicht, Toni, du bist die Angelexpertin. Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Geil, sagt sie, ja. Der ist schneller gegen den Baum. Ich trainiere mal kurz, dass ich besser angehen kann. So, und da drauf. Neues Update. Ja, hätte ich vor. Also, ich wusste nicht, wann der kommt. Toni ist ja die Profifischerin, sag ich jetzt mal von uns. Die hat ja schon sämtliche Animal Crossing Meere leer gefischt. Jetzt ist meines dran.
Und wenn quasi die Flüsse braun sind und nichts verlebt, dann geht's zur nächsten Insel. So macht es im Regelfall. Aber sie hat einen Mondfischkrangel bei mir, das ist richtig, ja. Ich hätte auch gerne einen. So schau jetzt mal, ob ich einen krieg. Eventuell. Irgendwo. Ich treffe halt nicht, ne. Sie trifft. Ich treffe gar nichts. Wieso taugt man den Chrom nicht? Du musst oben drauf drücken. Normalerweise oben im Eck, glaube ich. Da war das schwierig, weil der blendet dich ja, das stimmt ja. Kann man die wieder reinschmeißen? Das wusste ich nicht. Den Mondfisch kannst du, glaube ich, nur zwischen... Nein, Toni hat jetzt gerade im Moment vor ein paar Minuten einen gangelt. Also es geht schon. Und sie waren auch 21 Uhr bei mir auf der Insel. Danach. Also sie hatten aber geangelt. Toni, wann bist du zu mir auf die Insel gekommen? Weißt du das? Genau. Da ist er. Juli bis September, Januar bis März im Nord, 4 bis 21 Uhr, ja genau. Macht der Mondfisch nicht nachts mehr Sinn? Keine Ahnung. Nein, 21:18 Uhr. Aber Toni dachte, ich war nach 21 Uhr auf der Insel. Vielleicht sind die Fische vor 21 Uhr gespawnt, das kann vielleicht sein. Das weiß ich nicht. Einfach 25 Minuten. War das noch. Okay, dann kann es sein. Dann weiß ich nicht. Dann kann es sein. Ja, bin ja schon still. Gib ja schon Ruhe. Ihr habt's recht. Ich dachte, sie wäre erst nach 21 Uhr gekommen. Ach scheiße, jetzt ist die Schneiderei zu. Scheiße. Na gut, mal schauen, vielleicht gehe ich... warte mal. Geht es mit dem Ding auch im Rathaus drin? Kurz schauen, die Inselflagge wollte ich eigentlich ändern. Eventuell, wenn das geht. Wahrscheinlich geht es jetzt nicht, weil Besuch da ist, oder? Vermutlich. Genau. Kein Problem, kriegen wir später auch noch. Besuch muss wechseln. Ja, Besuch, der kann schon verbleiben. Mietz? Ich komme ja schon. Oh Gott. Ich reiß mich nicht runter. Ah! Also Insel wird wach.
Mioiz. Ein Mondfisch oder Flosse? Ein Hai. Ach Gott. Schlimm. Meine ich halt mit. Ich glaube, ich bin selber daran schuld, Toni. Ich bin durchs Wasser gelaufen. Hier. Voll die Läscherei. Aber ich habe schon ein paar Haie. So ist es nicht. Ich habe den Schiffshalter habe ich. Ich habe den Schiffshalter, ich habe den normalen Hai, ich habe den Hammerhai, ich habe den Sägefisch oder Sägezahnhai und ich habe den. Oh, hat wer irgendwer einen Disconnect? Kannst da kommen, gerne, ja. Jetzt rennen schon so viele rum, jetzt ist es wurscht. Sarah, bist du heim oder bist du rausgeflogen? Toni, du bist noch da, oder? Sehe ich, wer auf der Insel ist? Aber Toni, du bist nicht online, oder? Minus. Ach so. Was ist so schlimm dran? 21. Juni, oder was meinst du? Oder dein Geburtsdatum, was war das Problem? Ah ja, es ist alles resettet auf jeden Fall, ja. Ist Sarah jetzt komplett raus? Mein Gott. Du musst nur aufpassen, dass du nicht aus Versehen auf Schluss machen drückst. Das ist mir mal passiert, kurz nachdem 5 Leute hintereinander auf meine Insel kamen. Sie mussten auch mal nochmal kommen. Ach so, dann schmeißt du sie runter. Alles klar. Aber anscheinend ist Sarah komplett rausgeflogen aus dem Internet, so wie es ausschaut. Was im Chat glaube ich auch nicht mehr dabei ist, aktuell gerade.
Ach, ja klar, weil jemand runtergeflogen ist, gell? Ich ja. Dann ist alles weg. Ja, Neues. Es ist sogar der Skorpion weg, den ich an dem Ding verkauft habe. Habe ich den noch? Das ist ein Kasig. Ach, war zu langsam. Ah. Na, das könnte der Golfer sein. Ein legendärer Sohn kommt. Muss genießen. Ah, schlimm. Doch nicht. Hello. Ich sag's nochmal allgemein. Wer mag, darf kommen. Und wer mag, darf er gerne nach dem Rübenpreis schauen. Kurz haben wir noch Zeit. Reicht aber morgen. Oder die Tage mal. Hey. Ist das Ding also da? Ja. Okay, nice. Dann verkaufen wir es mal. Ein zweites Mal. Ja, aber Sarah ist anscheinend endgültig raus, ja, tatsächlich. Ich weiß nicht warum. Oh, hi. Ach Gott, ernsthaft. Ich habe sofort drauf gedrückt in dem Moment, wo er... Jetzt wird er geht. Eine Flunder. Vlivla, Flunder, Flunder, Flunderflan. Ein Pfannkuchenfisch. Bist du? Ich muss noch zum Angeln aufhören, weil mein Ton ist alles leer, Fisch und da Wolf. Also wirklich nichts, was spawnt. Animal Crossing so, nö. Heute ein bisschen müde. Na, besser an. Ernsthaft.
wie ich die Fische aus. Jetzt. Hier so ein Nuckling-Spree. Hui, eine Schildkröte. Sagst du was nicht was? Hm? Was du Fische hast. Ah. Die Fische in Animal Crossing hassen mich auf jeden Fall, das kann ich da sagen. Gott. Das Grill macht Spaß, glaube ich dir, Lukas. Ah, stimmt, da war ja was. Das Zeug liegt auch wieder rum. Ja, Sarah ist rausgeflogen, glaube ich. Ich weiß nicht, warum die hat irgendwie Probleme mit dem Internet, glaube ich. Nemo. Also ich weiß nicht, was bei ihr passiert ist, aber zumindest... Ist sie jetzt wieder? Nö. Ist noch weg. Das ist eigentlich ein Gewitter bei ihr oder sowas, kann auch sein. Dass bei ihr dann quasi vielleicht Strom weg war oder Internet weg war oder keine Ahnung. Kann ja alles sein. Ein Zebrafisch. Das ist kein Schnabelbarsch, das ist ein Zebrafisch. Wer kennt ihn nicht, den guten alten Zebrafisch? Sind wir Sternschnuppen da, ne? Oh mein Gott. Super. Da haben wir ja 2, 3. Deswegen ist Sarah nicht kommen, glaube ich. Schon ursprünglicherweise mal. Aber irgendwie. War es dann einmal futsch. Na okay. Keine Störenschnuppis mit Ö. Störenschnuppis. Bist du? Oh nein. Disney ist tot, es tut mir so leid. Ich habe Nemo und Dodi raus. Ich weiß nicht Nemo, sondern, wie heißt der? Einfach schwimmen, das war die Dodi. Einfach schwimmen, einfach schwimmen, einfach schwimmen, schwimmen, schwimmen. Wie ist der Vater? Nemo war der Sohn. Weiß es wer? Wie man findet Nemo der Vater geheißen hat? Mir freut.
Ich ein DBD-Camper echt hasse, ja, das ist nervig, wie Sau. Ich nervt aber in jedem Spiel. Rein theoretisch ist das gute Recht vom Killer. Oh mein Gott, was? Fresh Soul, der aller Echte. Jetzt. Fresh Soul, der aller Echte. Hi, danke dir, vielen lieben Dank. Ja gut, das ist, man muss halt schnell eintippen. Es ist Nemo tot. Ja, das ist der geheißen. Ich muss kurz nachschauen, das macht das du. Der hat irgendeinen ganz komischen Namen gehabt. Nice. Fresh Soul, der Allechte. Muss mir schnell was einfallen lassen, das ist meine Ausrede. Also für Fresh Soul, der Allechte. Ich muss kurz da Golf klatschen. Für den Namen braucht man keine Ausrede. Marlin. Marlin hat er geheißen. Ja, klar. Was? Gute Fischi. Ach, Moment. Ist der komische, ist der Carlson heißt er. Ist Carlson da? Komm. Aha. Ich glaube, ich habe gestern gegen Kunstklasse gespielt. Ich weiß gerade nicht. War noch Kunstklasse? Wie er sich freut. Scheiße, so drauf drückt versehentlich, weil ich im Chat geschaut habe. Was? Ich habe nicht gestern. Nein, nicht gestern. Jetzt, oder? Ach, weil alle so gut zeichnen. Muss besser zeichnen, Lukas. Einfach mal besser zeichnen. Als alle anderen. Machst du schon. Bin mir ziemlich sicher. In dem Moment, wo ich rüberschaue, drücke ich drauf automatisch auf A. Das ist so belastend. Jetzt nicht. Es war zu spät, weil ich drüber geschaut habe. Nice. Hauptsache die Ausreden gehen mir nicht aus, dass ich scheiße im Angel bin. Kurz Interesse halber, was ich für den Skorpion bei denen kriege. Weiß ich gar nicht. Hello. Verkaufen. Cat, hi. Ahoi. Einen wunderschönen und Grüße. Ich glaube, die Fische habe ich alle, ne? Skorpion wollte ich schauen. Kannst auch kommen, wenn du magst, Cat. Sind eh gerade alle bei mir. Also alle. Toni und Doug Wolfo. Ach, 8000.
Tic-Tac nehme ich. Ein herzliches Danke, danke. Tic-Tac, auch ein Hallo an euch. Tic-Tac. Also, weil Toni schon mal Tic-Tac, hallo. Schubbelt er hier nur rum? Da ist er. Ich weiß nicht, ob es noch Haie gibt. Keine Ahnung, Toni. Ich weiß nicht. Ah, das ist alles resettet, oh mein Gott. Mach mal kurz durch. Ein Insekt für dich. Ja, lass mal sehen. Ich habe einen Skorpion. Hm. Reden Sie mit mir. Ich habe heute erst einen geangelt. Ein Hai. Also ich meine bei mir auf der Insel. Toni ist schon komplett am Eskalieren auf der Insel. Ich habe gerade alles leer. Ich sage, wenn du magst, Cat, komm auch ruhig vorbei. Kein Problem. Hier schwurbeln eh gerade 2, 3 rum. Ich hatte schon 2 Haie, aber dann gab es einen Disconnect und beide waren weg. Ja. Jetzt, wenn wir es beweisen können, gell? Kann man sogar hast du am Stream. Ich baue da gleich einen Tümpel zu Fisch. Beiß an. Ja, Sarah ist leider rausgeflogen. Ich weiß nicht warum. Ich weiß nicht, was ich habe, dass ich die scheiß A-Taste da drücke. Ich weiß es nicht. Ich kann einfach nicht angeln in das Spiel. Der Besucher verlässt die Insel. Geh mal zurück auf meine Insel. Okay, Talgwolfer. Kein Problem. Wenn du kannst. Hahaha. Wie war das mit Heimfliegen? Nö. Meine Hautpflege führe ich immer ganz gewissenhaft hier an einem Goldsarkophag durch. Ich breite alles sorgfältig aus und gerate bei meiner Routine in einen geradezu meditativen Zustand. Okay, komm. Das weg. Brauchen tue ich eigentlich nur einen Rübenpreis, aber du hast heute schon nachgeschaut. Wolf wird gemobbt. Ich sage noch, kommen ist einfach. Gehen ist schwerer.
war die? Ah, da ist er. Ernsthaft? Ich bin so blöd für den Käfer. Irgendwie schreit mir dezent immer dann, wenn ich auf der anderen Seite von der Insel bin. Wirklich immer dann. Den habe ich schon. Was machst du jetzt mit den Fischen, Toni? Baust du die ganze Insel voll von dir oder verkaufst du die? Ah, ich komme gerade mit Bewohner rein. Komm später, aber sehr gerne. Ja, so sagen manche zu mir. Gestern 140.000 Sterne mit Fischen verdient. Wuff. Ed Fischhändler, sagst du? Ich wollte sagen, das hält nicht lang bei der Toni. Der hat gerade einen Cash rausgeholt, aber das war nicht lang. Wie oft laufen wir jetzt denn heute noch über den Weg? Moment, wo ist die versteckte Kamera? Was war dann? Jetzt sind es halt, weil Touris gerade voll beliebt sind. Sind dir schon welche über den Weg gelaufen? Ja. Wenn mich der Besuch fragt, was das alles Cooles auf Mitziehen anstellen, bin ich dann ehrlich nicht, dass ich den nie wieder loswerden will. Was hast du für einen Bewohner gekriegt? Heißt du zufällig Wolfgang? Ich habe jetzt auch ein paar Karten übrigens. Ich fürchte zwar, glaube ich, nicht die Originalen, habe ich gesehen. Das sind so kleine. Bekommst du mit? Wen denn? Eine ganz tolle Miete. Ach, kommt Gunnar. Gunnar kommt, nice. Der Männer ist in Arbeit, also ich krieg den von Kathi. Aber da hat natürlich noch, bis der auszieht. Auf natürlichem Wege zieht der quasi aus. Und dann muss ich bei mir spulen, dass der Bewohner weg ist. Aber für Gunnar mache ich das. Was Neues? Den hatte ich noch nicht. Okay, haben wir fast nicht verkauft. Gunnar ist nice. Bei mir ist Victor aktuell gerade im Campingzelt. Habe ich mir herbestellt. Hat erstes gebasteltes schon gekriegt. Bastelanleitung? Achso, die zwei. Stimmt, ja. Aber Anschirmung, nice.
Ich brauche Angel. Fällt mir gerade so nebenbei auf. Eine kleine Angel. Was brauchen wir für Angel? Stöcker? Eisen? Unkrautzapfenast. Eicheln. Wo kriege ich eigentlich Eicheln und Unkraut her? Vom Schütteln von den Bäumen eigentlich? Ich glaube, ich schüttel glaube ich ein paar Bäume. Äste und Eisenerz, so genau, okay. Also Bäume, muss ich schauen, da muss ich. Ich habe jetzt schon 4 Wespennester runtergeschüttelt, also dürfte eigentlich keins mehr kommen normalerweise. Von dem her hoffe ich mal. Und schüttel mal ein bisschen Bäume. Passt da. Muss man machen, hilft nichts. Einmal Angel. Und ein zweites Mal Angel. Zwischen Tür und Angel. Und ein zweites Mal eine richtige Angel. Bessere. Genug Spaß gehabt für heute, ich bin jetzt offline. Okay, Lukas, danke dir. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Servus. Das Ding haben wir auch noch nicht. Lukas, vielen lieben Dank noch. Danke dir. Dankeschön. Danke dir. Was ist 31? Ach cool, das steht da. Okay. Wow. Stern schon B. Was sagt ihr euch zu meiner wunderschönen Inselflagge, ha? Wie schaut's denn aus? Hm? Die ist doch super. Müsst doch mal ganz ehrlich sagen. Die ist so richtig mega nice. Also, wie sagst du, Martin, wie in aller Welt hast du die Inselflaggen designt? Da muss ich sagen, mit purer Kreativität. Kann nicht jeder, weiß ich. Ist ja gar nicht so einfach. Es widerspiegelt ja die Symmetrie in der ganzen Sache, wenn die wedelt. Aber mei, also wenn wer braucht, mache ich gern für euch. Überhaupt kein Thema nicht. Ich speichere es alles ein, dann könnt ihr euch holen. Ich habe mir tatsächlich heute noch ein bisschen gespielt mit einer Flagge. Ich kann es gleich noch nicht machen, weil er wieder da ist auf der Insel. Aber es ist, brauchen wir nicht machen aktuell. Die Fahne ist doch super. Perfekt viergeteilt.
Ich habe tatsächlich echt überlegt, ob ich 4 verschiedene Sachen mache, wie so Wappen. Aber das ist irgendwie mit den Pixeln gar nicht so leicht. Ich habe versucht, ob ich das, die Erdbeer mit in Love-Form quasi, das mit dem Herz, ich habe vorher schon mal Post, die da quasi, ob ich die einigermaßen hinkriege. Ich habe es versucht. Rick Astley Flagge. Nee, ich habe schon Ideen etc. Glaubt's mir nichts, ich habe keine. Na, Schmarrn, habe ich wirklich, also das ist nicht. Ich habe eben die eine Flagge hätte ich versucht. Aber ich bin noch nicht ganz so sicher, ob's. Ich wollte die High, das High-Mode wollte ich haben. Unmöglich. Viel zu detailliert das Ding. Ja, Bella. Genau, stimmt, Cat. Aber das Zahntan zu mir gerne das Glückchen rück mit der Sprache raus. Ärgert dich irgendwer? Sag mal was. Ich angenehme Temperatur gerade was macht. Ein Tipptopp Rahmenbedingungen alles anstellen kann. Ich könnte eine Runde joggen gehen oder es tun, als ob ich in Wirklichkeit auf meiner Couch vergammeln. Also der Cat, Cat sag ich. Uni, passt schon, passt schon, passt schon. Alles gut. Victor ist am Campingplatz, ja. Hi, Scarlett. Ich würde es aber jetzt nicht gefunden nennen. Eher so herbracht. Oder geht aber wieder, das weißt du, oder? Nö, der bleibt schon. Also geht wieder, dann hole ich ihn morgen wieder. Dann gebe ich ihm wieder was und hole ich ihn übermorgen wieder. Nur ich, ich habe mir gedacht, ich zeige dir irgendeinen Fisch, aber ich habe es verkauft vorhin. Ja, du bist hier bei einer ganzen Gruppe mit Tierhändler. Du musst aufpassen, Scarlett. Wenn du brauchst, ein Haus frei. Wenn du ein Haus frei hast, dann organisiert das im Regelfall Cat relativ easy, sage ich jetzt mal für dich. Ob du einen Victor brauchst? Oh, die Frage. Also du hast Victor schon ewig, ach so. Scarlett, ich hab Burnout vom Fischen. Wenn ich mir jeden Bewohner merken müsste von jedem, bei dem ich auf der Insel war bis jetzt oder der bei mir war, das wäre schon schwierig. Ich bin der große Tierhändler. Immer noch bei deinem Dorf, mein Gott. Kurze Zwischenfrage. Es sind 3 waren es, oder? Es war Gunnar, Misuzu und Andrea. Die 3 hatten keine Karten, ne?
Kannst du Burnout vom Fischen haben, kennt euch, Toni. Keiner. Also da. Keiner bestreitet das, keiner Wolfi. Ganz ruhig. Ne, Wohnwagentiere gibt's. Gibt's Karten, oder? Reinbar, Katze, danke dir, Lea. Danke dir. Gute Nacht. Bis demnächst. Ciao, danke dir. Ich brauche den nicht finden. Gunnar kriege ich. Eine lange Durchstrecke hat ein Ende gefunden, die Insel hat endlich eine Schneiderei. Eine mit exquisiten Inseldesign noch dazu, wie es sich für ein Etablissement meiner Art schickt. Ich verspüre gerade die Erleichterung, dass diese Insel in Bezug auf Molino zetteln wird. Womit ich keiniges multiplizieren möchte, dass sie in dieser Hinsicht bisher besonders rückständig war. Ich lasse deinen Wunschbewohner, wenn ich ihn habe, auf meine Insel ziehen, wie eine Amiibo-Karte. Sobald du einen Platz hast, kicke ich den Bewohner raus, er sitzt dann auf Kissen. Du kannst ihn dann für deine Insel begeistern. Wie kickst du den eigentlich? Indem du wieder vorspulst, oder? Oder indem du den nächsten Bewohner holst. Für was habe ich eigentlich eine Brücke gebaut? Ach, du kickst den per Amiibo-Karte? Es gibt eine extra Karte zum Kicken oder einfach muss man die gleiche Karte nochmal einlesen? Das verstehe ich jetzt auch nicht ganz, Kat. Wie machst du das? Also angenommen, ich würde jetzt, keine Ahnung, Bella einscannen. Schmeiß ich die dann automatisch raus, nicht, oder? Also irgendeine andere Karte, irgendeine Revier. Sprich, ich will jetzt zum Beispiel sagen, okay, scheißegal, ich... Ach so. Du machst das gleiche Spiel quasi wieder, oder? Und tauscht dann einfach den Bewohner. Sagst dann quasi morgen, jetzt zieht Victor ein, sag ich jetzt mal als Beispiel. Aber quasi wie, du, zum Beispiel jetzt, ich will jetzt Victor. Dann holst du Victor, gibst ihm Tag 1 Geschenk, Tag 2 Geschenk, Tag 3 Geschenk. Suchst den Bewohner aus, der ausziehen soll. Gut. Victor zieht am nächsten noch ein. Und dann, gleiches Spiel wieder, ich will Victor jetzt zum Beispiel haben, dann sagst du, okay, du holst Bella, Geschenk 1, Geschenk 2, Geschenk 3 und wirfst Victor raus. Victor sitzt auf Kisten, ich kann ihn holen. Okay, nice. Also ich weiß nicht, ob es jemand will. Ich biete das einfach mal an. Ich würde von meinen... Victor zieht demnächst ein. Ich würde Tatjana, Maria, Tamara und Boki abgeben. Wenn wer will. Boki, Tamara, Maria und Tatjana. So machst du das. Ah, okay. Ich kann Fossilien analysieren lassen. Ich glaube, wenn du einen Bewohner einscannst, den du schon hast, dann glaube ich, sagt er dir, dass der bereits auf der Insel ist, glaube ich, oder?
Das wären dann 2 Tatiansen. Eine Tatjana, 2 Tatiansen. Oder 2 Tatis. Es ist völlig an Mausen zu denken, man könnte ja alles über Insekten erfahren. Ich hätte 10 Geos. 9 Geos und eine Bella. Na. Zwischendurch mischen. Ja, ich den zweiten Victor raus. Nimm das Ding. Also eigentlich Insekten und Fische sammeln lohnt sich eigentlich. Theoretisch. Scarlet. Wir würden sich wohl beleidigen. Beleidigen sich die? Also ich habe halt mitgekriegt, dass der Bocki hat meine Fatima beleidigt. Dass sie fliegt als nächstes. Ich weiß aber nicht, was er gesagt hat zu ihr. Habe ich nicht mitgekriegt. Die ist nur weg. Nein, ich habe das Gespräch nicht mitgekriegt. Oh mein Gott. Ich habe das Gespräch nicht mitgekriegt zwischen den beiden. Aber sie hat die ganze Zeit gesagt quasi, ist so ein Blöder und wie kann er das machen? Irgendwas von einer Serie hat es dann erzählt noch. Und er muss sich zusammenreißen, was er sagt. Er kann nicht einfach alles sagen. Das muss man mal lernen, irgendwie so. Aber ich habe nur das von ihr quasi mitgekriegt. Ohne zu wissen, was genau war. Das Gespräch habe ich leider nicht gesehen, ne? Oder nicht mitgekriegt. Leider nicht. Das Zug halt dem Fall das nicht auf, wenn der andere nervt. Die Trantüte. Ich habe das so noch nicht gesehen. Wie verhalten sich die? Ich meine, ich habe es von dir schon mal gesehen. Scarlett, ich weiß. Du hast mir Fotos geschickt. Aber wie merke ich das? Muss ich da zufällig dran vorbeigehen? Oder kriegt man das irgendwie weitläufiger mit, sag ich jetzt mal? Nicht schlecht. Andrea hat er voll geklaut. Er verpackt das ganz niedlich. Jetzt beieinander stehen. Ja, ich habe das schon. Die sind schon öfter nebeneinander gestanden oder beieinander gestanden, aber die haben nie was gesagt. Das hat mich eigentlich gewundert. Bei mir ist das ein Wort entfallen. Der Allgemeinbegriff für deine Nachbarn in Animal Crossing. Kannst du mir da helfen? Ha, ich weiß nicht genau, was du meinst. Du meinst die Inselimmigranten? Okay, Toni. Wenn sie sich gegenüberstehen und wild mit den Armen wedeln. Also mit Gestiken. Ja, wedeln, war mir klar. Also mit Gestiken argumentieren. Das war das Wort, das du gesagt hast, oder? Dark Wolfer. Die Inselimmigranten, oder? Ich glaube schon. Bin mir ziemlich sicher. Da muss man sie ansprechen. Ah, okay. Wie ist denn das? Ich würde es eventuell sogar zurückspulen auf vor 9.
Ein Beth. Ein Beth, meinst du? Ein Auner Beth? Ein Auner Beth habe ich noch nicht gehört. Was ist denn der Vorname und was ist der Nachname von dem Ding? Wenn jemand Kartons braucht, bin euer Mann. Ich nehme jeden Tag mit. Ich habe mir ein Design erstellt. Am Computer. Und ich hätte es. Ich muss darauf achten, da kommen die besten Sachen raus. Okay, nice. Und ich hätte es. Ich habe einen QR-Code. Schaut so hin. Vor allem, wie sie den Spruch weitergeben. Ach so. Okay, nein, habe ich noch nicht gehabt. Ich habe die Bewohner erst ganz, ganz kurz teilweise. Also ich bin da noch nicht so lange da. Drum, ich habe da ziemlich früh durchtauscht. Mit denen, die länger da sind, mit denen rede ich schon gar nicht mehr, dass sie vielleicht eher ausziehen. Du kannst ja dann einen Spruch lernen. Wenn du dann quasi so Ding zu Melinda, Isabel quasi, in im Service Center gehst, Bewohner, ja, aber der Timer ist schon lang aus. Nee. Timer war weg bei mir. Müsste eigentlich zeitgleich übertragen werden. Den Spruch, den sie am Ende eines Satzes sagen, sowas wie West, ja genau. Alter Konrad nervt mich ja, er fragt, ob er was anderes sagen sollte. Ich sagte, ich nerve. Und dann sagt das mein halbes Dorf. Ja, grausam. Kannst aber zurücksetzen, wenn du zu der Melinda gehst und sagst, dich beschwerst dich über den Bewohner über die Wortwahl, dann glaube ich, kannst du zurücksetzen. Über die Kleidung beschweren, dann setzt du die Kleidung zurück, über Ding beschweren, dann setzt die Stimme, glaube ich, oder die Sprache den Spruch zurück. Zumindest glaube ich das. Aber es gibt jetzt keine Möglichkeit, ich muss mal fragen, dass ich mein Design jetzt ohne Terminal hochlade. Ich dachte, ich mache heute Hähnchen mit Fritten. Du dachtest? Hast du es richtig erklärt? Ach so, Konrad ist gleich an. Alles klar. Ich kann jetzt auch auf keine andere Insel kommen, bei der es Tag ist aktuell, oder? Ich brauche mein eigenes Terminal. Oh, Maria bastelt. Tut mir leid, aber ich bin gerade etwas beschäftigt. Was machst du da? Ich habe mir spontan vorgenommen, eine Klassikbücherwand zu fabrizieren. Oh nice. Eventuell hätte ich die Aufwand etwas unterschätzt. Basteln macht aber unglaublichen Spaß. Möchtest du wissen, wie man eine Klassikbücherwand anfertigt? Ja, logisch. Das gibt gemacht. Schau ich kurz an. Also bei mir war es weg, die Zeit. Schau was so gerne an. Was muss das sein mit? Lass mich raten. Ich kann es aber gerne erklären. Habe ich vorher schon. Es ist eine Anlehnung auf das Kuma-T-Shirt. Es heißt aber Kuma. Kuma ist japanisch und heißt Bär. Deswegen ist auch ein Bär drauf. Okay, das war was anderes. Da hätte ich mich anbergen, oder? Also ganz normal. Bruch weitergeben. Ach so. Okay, nein, habe ich noch nicht gehabt.
Ich habe die Bewohner erst ganz, ganz kurz teilweise, also ich bin da noch nicht so lange da. Drum, ich habe die ziemlich früh durchtauscht. Mit denen, die länger da sind, mit denen rede ich schon gar nicht mehr, dass sie vielleicht eher ausziehen. Du kannst ja dann einen Spruch lernen. Wenn du dann quasi so Ding zu Melinda, Isabel quasi, im Service Center gehst, Bewohner, der Sound ist komisch, ja, Toni, weil ich gerade ein Video abgespielt habe. Das ist eine Erdbeere. Ja, Doc Wolf, hast recht. Ich habe zwar gedacht, dass mit dem Bewohn R, was du geschrieben hast, Bewohn R, das habe ich, aber ich habe es vorher schon gesagt, tatsächlich, hast recht, ja. Sieht so süß aus, als ob jemand die ganze sanft mit Kuchen bekleckert hat. Ja, Challenge verkackt, ja. Stimmt. Ich finde es lustig, ja, wäre das eine Katz, würde es da bleiben. Aber irgendwie, ich weiß ich nicht, keine Ahnung. Es ist ganz cool einerseits, aber andere sind cooler, andere Bewohner. Ich werde es als letzter rausschmeißen, tatsächlich. Ich würde Tatjana behalten. Die ist auch nicht schlecht. Aber es gibt viele, die... Du, deine Katzen. Es gibt viele, die gut sind. Es kommt auf die Katzen drauf an. Die meisten Animal Crossing Katzen gefallen mir tatsächlich gar nicht. Zu lange Single. Cats Forever. Es gibt ein paar wirklich schöne. Leo. Aber lustigerweise gefällt den ganz, ganz vielen gar nicht. Miau, miau. Allerdings haben die, ich wollte eigentlich die Bäume schütteln, gell? Scarlet's Forever. Ja, Eichel. Wölfe sind größer wie Katzen. Kommt auf die Katzenart drauf an. Kannst du schon mit enthalten, kannst du schon integrieren, wenn du magst, gar kein Problem. Katzenwolf, der Gute, wer kennt ihn nicht? Kätzchen mag Brot. Was war das? Hörsaalbank. Da fliegt einfach eine Hörsaalbank aus dem Ding raus, okay. Ist die Chance bei Nadelbäumen höher, dass ich Eicheln und Zwiebeln, wollte ich jetzt sagen, Zwiebeln. Tannenzapfen rauskrieg? Oder eher gleich? Katze und Wolfe mögen beide Brot. Das ist richtig, ja. So viele Gemeinsamkeiten. Heirat noch vermehren. Dass das eine gute Idee ist, weiß ich nicht.
mag Toast und Tag Wolf mag Brot. Jetzt zumindest ähnliche Interessen, ist doch schon mal was. Kätzchen mag lieber Chili con Carne. Ist auch nice, Chili con Carne. Ja, dann fressen sie es gegenseitig weg, das ist nix. Wer bist du? Wer bist du? Wer bist du? Wer bist du? Noch gar nichts gesehen. Heute gab es Kanonara. Kanornara? Was ist Kanornara? Chili con Carne ist geil. Mein Lieblingsessen. What the fuck, kein Brot. Sag nichts Falsches oder ich besteche Mr. Mott. Ich besteche mir Mod dran, achso. Ich sag mal, ich liebe Sushi und Sashimi und so Zeugs. Generell, aber ich könnte es nicht jeden Tag essen, glaube ich. Ich mag es auch gern. Lieblingsessen, wäre jetzt eventuell, gut, Pizza kann man schon als Lieblingsessen nennen. Ich würde generell hätte ich gesagt Onigiri. Wenn das wer kennt. Ich denke mal schon. Verschiedene Füllungen. Das könnte ich jeden Tag essen. Ja. Onigiri ist safe. Ja. Ja, auf jeden Fall doch. Onigiri. Hätte ich gesagt. Ich sage nur, dass ich es nie behauptet habe, ich vertrage kein Brot. Da bekomme ich übelst Bauchschmerzen. Wo benehme ich mich denn nicht? Was ist Onimiri? Onigiri. Das ist japanisch. Sind die Dreiecke. Moment. Gibt es in Japan neben Dinge neben Supermarkt, sag ich jetzt mal zum Kaufen. Überall. An neben Dinger neben. Und ich suche mal nach einem Ding, nach einem original eingepackten Ding. Das sind Onigiri im Regal drin. Und im Groben sage ich jetzt mal, schauen die eigentlich dann, was ich übertreiben will, schaut die dann so aus. Und da ist eine Füllung innen drin. Die Füllung kann süß sein, im Reis, hört sich komisch an, ist aber auch so. Wobei, das wäre jetzt also als normales Essen, sage ich jetzt mal. Als normales Essen. Onigiri ist saugeil. Der Buhu ist da, ja genau, das erste Mal. Herr Tag Wolfmarkbrot ist so Nutella ohne Butteresser. Was? Nutella, ich mag Nutella ohne Butter, aber mit Butter ist besser. Wobei ich mag Nutella eigentlich auch nicht. Ich mag mir das billige Nutella. Das ist besser, tatsächlich. Also mir schmeckt es besser. Nicht jedes, aber viele, zum Beispiel Penny hat er sehr gut. Ramen liebe ich natürlich, also ich mag so viel Zeug. Also ich ändere mal die Aussage generell in asiatisch. Ich liebe asiatisch. Generell, ob jetzt chinesisch, ob thailändisch, ob japanisch, egal. Ich liebe asiatisch.
Esse aber generell ziemlich viel. Das Einzige, was ich wirklich abgrundtief hasse, ist Tomatensuppe. Tomatensuppe geht gar nicht. Überhaupt nicht. Null, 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 null. Ah. Ich krieg da drauf so brennen wie Hölle. Ich pack's nicht. Ich mag den Geschmack nicht. Das ist. Bäh. Und Lieblingsnudeln sind Tortellini. Hast bei Nudeln auch. Meine Schwester hat lange damit gelitten. Brot, Nudeln, alles übelst auf den Magen geschlagen. Also. Virtual Hack Tomatensauce. Tomatensauce, Tomatensuppe habe ich gesagt. Tomatensuppe hasse ich wie Sau. Mag ich gar nicht. Tomatensauce kommt drauf an, auf Pizza drauf, alles okay. Hackfleischsoße, alles okay. Pur könnte ich Tomatensauce auch nicht essen. Also so Nudeln mit Tomatensauce, na, geht gar nicht. Das ist wie wenn er Tomatensuppen drüber kippt. Nee, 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 nee. Aber sonst alles, sonst alles. Also es gibt eigentlich, ich mag auch Oliven, ich mag warme Ananas, Hawaii-Pizza, gleich mal ein paar feine machen. Ich mag eigentlich generell durch. Weiß ich, dass du Pizza nicht magst, ja. Und Döner magst du auch nicht. Habe ich mir gemerkt. Bitte, ich habe doch nichts gesagt, lass mich einfach gehen. Wie, du bist ein Mensch, so ein richtiger, echter Mensch. Ich bin jetzt wirklich lange auf dieser Insel, aber an den Menschen habe ich hier noch nie gesehen. Oh, du bist gerade erst hergezogen? Ah, ach so. Das erklärt das natürlich, dann erlaube ich mir, mich vorzustellen. Ich mag Griechisch, ich liebe Türkisch, ich liebe Leber zum Beispiel, Innereien. Kann ja alles essen. Bloß den Magen mag ich nicht. Aber Leber, Griechisch oder Kroatisch, saugeil. Mante, was dann Mante? Russisch ist auch geil, aber ja, russisches Essen ist aber schwierig. Ich weiß nicht, Dark Wolf, wo du, also welche Abstammungsort du bist, aber ich war schon in Moskau, definitiv schon auch in Russland. Es gibt, oder ich kenne auch genug aus dem Bereich, sage ich jetzt mal, die aus Russland sind. Die sagen eigentlich alle, wenn sie ehrlich sind, dass eigentlich kein richtiges russisches Essen das eigentlich nicht so wirklich gibt, glaube ich. Das ist eher ukrainisches Essen, sage ich jetzt mal. Was die haben. Ganz, ganz viel. Anscheinend, also zumindest wurde mir das immer so erzählt. Ploff kenne ich auch nicht. Pelmini kenne ich, ja, das weiß ich. Mante. Doch. Doch, die kenne ich. Die kenne ich, ja. Doch. Das ist geil, das stimmt. Und Ploff? Ploff kenne ich nicht. Schaut irgendwie wie der Reisauflauf auf oder irgendwie sowas, oder? Ich nenne es aber russisch, mir egal, was die Zeit war. Es ist auf jeden Fall ukrainisch, ja. Also russisches Essen, das passt, das ist ja wurscht. Das erklärt das natürlich dann, erlaube mir, mich vorzustellen. Ich bin Buhu, freut mich. Ich sage es einfach frei heraus. Ich liebe die Nacht, die Dunkelheit, aber ich habe Angst vor Geistern. Lüge, das Treffen hat mich zutiefst erschüttert. Du hast mich so erschreckt, dass ich gerade Fragmente meiner Seele verloren habe. Das muss passiert sein, als wir zusammengestoßen sind. Zusammengestoßen? So kann ich jedenfalls nicht bleiben. Was für ein Schlamassel. Ich bitte dich wirklich nicht gerne darum. Aber könntest du die fehlenden Fragmente meiner Seele suchen? Sonst bleibe ich für immer so. Und das geht doch nicht. Bitte hilf mir. Es soll auch dein Schaden nicht sein. Ich koche viele Gerichte, ja, glaube ich dir. Ich habe auch, wenn ich meine Kochbücher anschaue, das geht von Afrikanisch über Russisch, über Griechisch, Japanisch, viel Asiatisches ist natürlich dabei, ganz klar, weil ich es einfach mag. Bayerische Küche ist alles dabei. Also auch quer durch Deutschland alles ziemlich dabei, tatsächlich. Jetzt habe ich gesehen, wie viel das waren. Kescher. Hey, du weißt schon, dass ich kein Seelenfragment bin, oder? Ich wollte es ausprobieren. Afrikanisches Essen ist super. Ich habe sogar an Sing gesagt,
sogar so einen, wie heißt denn der komisch, ich weiß den Namen, das ist immer den komischen Topf, den Tontopf, den man da hat. Mount ist by the way im Discord. Ah, nice. Ich dachte, du machst unter Nom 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 rein. Aber passt auch. Das ist, ja, ist geil. Ich meine, egal wie man es verpackt, es ist überall, sag jetzt mal, in jedem Land gibt es einen Nudelteig gefüllt mit irgendwas. Und der ist überall geil, wenn man ehrlich ist. Ob das Pelmini sind oder Mante oder ob das Tortellini sind oder wie sie alle heißen. Ist ja wurscht. Sag Wolf, kein Problem, kein Problem, kein Problem, kein Problem. Überhaupt kein Thema nicht. Wenn euch Channel fehlen, sagt es, gell? Also wenn ihr irgendwas sagt, okay, ihr braucht irgendwo einen Channel oder sowas, oder das ist interessant, dass vielleicht da noch was da wäre, gern. Haut's raus damit. Ist gleich aufgemacht. Ah, Entschuldigung. Wie erwische ich das? Es tut mir leid. Ich habe Sie nicht verstanden. Du möchtest einen Erdbeermix-Fan-Channel, habe ich gehört. Können wir schon machen, wenn du magst. Aber ist ein bisschen komisch. Jetzt zum Aufmach. Wie viele Fragmente waren es? Habt ihr aufgepasst? Ich habe es leider überblättert. Ich habe noch gesehen, dass eine Zahl da gestanden ist, aber das war's schon. Leider Gottes. Fünf? Ah, alles klar. Fliegt es in die andere Richtung, seit wann das? Einmal Kescher. 5 also. So, das. Der Danny, mein Hund, Fan-Channel. Fatima! Ah, Poki wieder gemeint, ja. So, kalt heute, hoffentlich friere ich hier nicht fest. Und setze dich in die Wohnung rein. Wenn der Dorf endlich fertig ist, ja, ich habe jetzt. Bei mir ist die Brücke jetzt nächstes Mal da. Ach, du hast der Katze auch. Aha. Was hört man da für Sachen? Große Hundeliebhaber hat eine Katze. Ah, fehlt nur noch eines. Okay, jetzt sagt das sogar. Viele Menschen haben Katzen, Martin. Ja. Aber nicht alle schreien, dass die Hunde lieben ohne Ende. Einige verschiedene Fische und 2 Aale. Ja. Fragt sie, was besser ist, ne? Also Arbeit macht Mann und Kinder, glaube ich, mehr.
Bestimmt anstrengende Haustiere. Hallo. Es ist verbracht, du hast alle Fragmente meiner Seele gefunden. Wie dumm der grinst, ne? Gib sie mir schnell. Bitte sehr. Perfekt. Das sind alle 5 Fragmente. König Buhu. Einstellungssache. Tada! Endlich wieder vollständig. Der japanische Hut da drauf. Wir waren in, endlich ein freies Grundstück. Wir waren in Japan, gibt es ja Maid-Cafés, so Zeug gibt es ja quasi auch. Oder so Themencafés, sag ich jetzt mal. Wir waren in einem Ding, in einem Geistercafé drin. Das war sau nice. Da konntest du quasi drin sterben, wenn du möchtest. Also hast du quasi, kannst du einen Sarg reinlegen lassen, einen Kack. Alle Bedienungen waren dann quasi als im Geist verkleidet oder mit dem Dreieck quasi in Japan heißt, dass du quasi gestorben bist. Und haben, du hast verschiedene Sachen gekriegt. Muss gleich losfliegen. Gunnar, oh mein Gott. Cat, viel Spaß mit Gunnar Huldern. War mir sau lustig, hat es verschiedene Sachen gegeben, so Strohpuppen, also so, es war halt alles irgendwie so in Horrorrichtung aufgebaut. So Würstel waren frittiert, die ausgeschaut wie so kleine Strohpuppen. Es hat, ich war am Sonntag in Monevere. Okay, nice. Eine Tapete kriegen wir. Was soll ich denn nehmen? Etwas Neues oder etwas Teures? Ich würde jetzt zu etwas Neues tendieren. Was meinst du? Guck mal im Netz, Martin. Neu. Ich weiß leider nicht, was ich schauen soll. Scarlett. Wo meinst du? Discord-Server ist nichts drauf. Instagram auch nicht. Ups. Ach so. Also ich finde Muno ein Adderley Fun Card Game oder Mondo Verde, das ist ein Freizeitpark. Der schaut cool aus. Liax, hi. Grüße. Hallo. Der Freizeitpark. Ah, cool. Ja, das ist cool. Habe ich gerade da. Mit Tierpark integriert und mit Dinosaurierdorf und allem möglichen. Das schaut cool aus, ja. In Holland ist der. Ach, nice. So bin ich für heute mal raus. Angenehmen, von russisch Essen geprägten Abend wünsche ich euch. Der Golf, danke dir. Gute Nacht. Mit Wildgarten, okay? Muss gleich mal schauen später mal. Lilax, hi. Grüß dich. Verschiedene Länder, sau schön. Muss auch los. Okay, Scarlett, kein Problem. Gute Nacht, danke dir.
Traum leider nur. Was haben wir eigentlich vorhin gekriegt? Ach Gott, der Sternschuppen schon wieder. Einmal Schnuppi. Lieferando. Es ist tatsächlich so, ich wohne in so einem Loch. Bei uns kommt kein Lieferdienst her. Null. Gar nichts. Hört genau in beide, also 10 Kilometer in die Richtung hört es auf, 10 Kilometer in die Richtung hört es auf. Katastrophe. Oder ich glaube nicht mal 10 Kilometer. Gut, dass Philipp nicht die Werbung-Karte zieht. Warum Werbung? Achso, hier Lieferant, oh mein Gott. Ja, im Chat dürfte es ja schreiben. Hier gibt es einen kurzen Supermarkt-Lieferdienst. Das ist mega praktisch, innerhalb von 10 Minuten. Ja gut, die Supermärkte, die ich quasi bei mir habe, das ist der einzige Vorteil, ich habe quasi bei mir alles außenrum. Wir haben einen Rewe da, wir haben einen Lidl da, also ist alles zu Fuß erreichbar, problemlos. Also Rewe wirklich, da gehe ich 50 Meter, dann bin ich da. Oder 100 Meter, sagen wir mal. Ich muss auf meinen Parkplatz. Das ist schon sau praktisch. Jetzt aber trotzdem, ich muss es quasi... Ich mag jetzt nicht zurückspulen eigentlich. Würde aber die Flagge zumindest gern machen noch. Gerne Holz. Ah, okay. Ja, wir haben einen Abholdienst, haben wir natürlich auch, das schon. Also ich kann quasi bestellen und kann dort abholen, das geht, aber direkt liefern quasi tut er bei uns nicht. Noch nicht zumindest. Soll wohl irgendwann noch kommen. Immer. Ich habe halt alles durchgeschüttelt, aber ich habe einiges liegen lassen anscheinend. Die zweite Impfung ist bei mir schon ewig her, das ich muss ehrlich sagen. Etagenbett, nice. Wie schaut das aus? Gar nicht mal so hässlich. Karton weiß, wie der ausschaut. Die weiß ich auch. Heben wir jetzt mal ein paar so Dinge auf. Ich muss noch Eicheln und Zapfen sammeln auf jeden Fall. Definitiv. Schlüsselbank. Makrele. In das Lager, in das Lager, in das Lager, in das Lager. Auto ins Lager. Ins Lager. Ins Lager. Und ins Lager. Gehen wir kurz zum Morgen. Soll ich zurückspulen? Also 2 Stunden, sage ich jetzt mal. Oder 3 Stunden zurück. Da können wir das Design noch machen zumindest. Oder lieber nicht. Hallo Eugen. Willkommen im Museum von Mäzen. Wie darf ich Ihnen dienen? Also ich werde übrigens morgen, also ich bin morgen nicht online, wisst ihr ja. Aber ich werde morgen definitiv mal kurz in
Animal Crossing reingehen und werde das zweite für den Victor machen. Dann am Donnerstag das dritte haben, dass der quasi dann zu einsehen kann. Ich will etwas analysieren. Mach ruhig, falls du noch Besuch kriegst, das ist immer gut. Wenn ich spule, ändert sich auch der Rübenpreis, oder? Jetzt haben wir einen guten. Dann mache ich es kurz. Ich gebe jetzt ein eigenes Zeug, speichere kurz und dann spulen wir 3 Stunden zurück. Stiften. Unruhe. Hahaha. Ja. Nix mager. Passt schon. Philipp hat mir gesagt gehabt, dass man Fossilien, unanalysierte Fossilien den Bewohnern schenken soll. Weil es einfach ein gutes Geschenk ist. Gestern hat mir Aki, glaube ich, hat mir gesagt gehabt, dass es möglich ist, auch analysierte Fossilien herzuschenken, ohne dass sich die ganze Bude vollstellen. Und die teuren mögen sie am liebsten angeblich. Hat dauert. Dann gehen wir noch kurz zu dem komischen, zum Carlsen. Carlsen, ich kann meinen Namen nicht merken. Carlsen, ich glaube schon. Wo rennt der rum? Wo ist der? Mein Gott, bin ich jetzt wirklich so blind? Jetzt. So, wo ist er denn? Wo ist er denn? Wo ist er denn? Wo ist er? Da ist er. Hi. Carlsen. Jo. Der Kescher ist cool. Hier, 61 für dich. Ja, plus 1. Ich glaube nicht, dass ein Halbwert. Dass der ein ganzer Schwarm kann der Tag noch besser werden. Würdest du mir jetzt... Ja, nicht mehr kommen. Merci. Gut, wir haben... Dann verkaufen wir kurz an der Verkaufskiste, hätte ich gesagt, oder? Ne, brauchen wir gar nicht. Wenn wir eh spulen, können wir am Laden verkaufen. Das haben wir alles gemacht. Okay, gut, dann speichere ich kurz. Ich will bloß schauen, ob euch das Design irgendwie gefällt, zumindest. Ich war der erste Versuch. Also. Das Konvertieren hat irgendwie gar nicht funktioniert. Jetzt habe ich es konvertiert und irgendwie geschaut, dass ich es nachmal. Also es war irgendwie, naja. Konsole. Machen wir mal 8, ja.
Normal merkt das jetzt, oder? Wenn lädt. Ganz rausgehen müssen, gell? Habe ich es dir bestätigt? Ich habe es bestätigt, oder? Ja, 1952. Machen wir so nochmal, vielleicht geht's ja. Also dann mache ich halt auch nicht mehr tatsächlich, muss ich ganz ehrlich sagen. Vielleicht bis halb 12 halt maximal tatsächlich. Bin halt auch gut durch, tatsächlich. Leider heute ein bisschen ein kürzerer Stream. Leider. Das schaut besser aus. Jetzt checken wir mal gerne mal die Rübenpreise. Vielleicht haben wir Glück. 120 heute hatte ich heute schon. Ja, für 102 habe ich es gekauft. 102 glaube ich. 120 hatte ich heute. Also ist nix. Weil es gibt 400 plus etc. Okay, das war's schon. Frauen mal. Vielleicht haben wir Glück. Na, so viel Zeug auf jeden Fall. Verkaufen wir erstmal das Zeug. Haben wir das schon mal leer? Nehmen wir. Wie schauen Dübenpreise aus? $76, okay. Forget about it. Gut. Dann schauen wir in die Schneiderei rein. In die Schneiderei. Schneiderei. Wie regelmäßig lernen die eigentlich mir irgendwelche Ausdrücke? Hoffentlich merkt keiner, dass ich in Wirklichkeit keinen blassen Schimmer habe, was ich hier tue. Schau mal. Also ich habe das Ding alle paar Wochen. Also na gut, so sollten glaube ich nicht. Sarah hat mir auch was da gelassen in der Schneiderei, sagt sie. Sein, es wurde resettet, weil sie kann es sein. Sie hat resettet deswegen, oder sie ist rausgeflogen, deswegen kann das vielleicht resettet worden sein, ist es möglich? Weil die Fische waren ja auch alle weg.
Das wäre schade. Nee, seitdem glaube ich nicht mehr. Also ich habe in der Ding, in der App habe ich es drin. In der App habe ich's. Da ist es. App ist verbunden. Oder ist es nicht verbunden? Moment, ich schau mal kurz. Normalerweise schon, glaube ich, oder? Ja, ist verbunden. Wie mache ich das jetzt? Miet! Ich habe keine Design-ID. Ich habe ein eingelesenes Design. Du kannst den früheren Animal Crossing, also gespeichertes Bild einlesen etwa. Also na. Du kannst den früheren Animal Crossing Titel erstellte Designs in Animal Crossing New Horizons importieren. Eingelesenes Design. Das eingelesene Design kannst du in der Animal Crossing New Horizons mit Hilfe der Nook Phone App Designs herunterladen. Der Nook Phone App. Ah. Erster Flug absolviert, folgt noch zweite Ladung war teuer, aber egal. Ach Gott. Wäre jetzt arschig, wenn er die Insel zumacht, oder? Chatsetterin. Ich habe irgendwas gesehen, dass im März hat Nintendo von 50 Speicherorte für Designs auf 150 aufgerüstet. War da was dran? Ich sehe nur 50, glaube ich. Okay. Oh mein Gott. Bitte rufen Luca gespielt, bezogen Service und Nintendo Switch Online App einfach mehr über das. Ja, ja, klar. Genau, weil das, da wollte Kathi haben. Herunterladen. Möchtest du dafür mit dem Internet und ein Design herunterladen, das für die Nintendo 3DS-Spiele erstellt? Weil ich schau mal. Ach, 100 für Böden, 50 für Kleidung. Ah, okay. Er kommt noch via Nook malen, am Service-Schalter kannst du das einlösen. Ah. Ah, ein Design mit dem Namen Hart, genau, wurde gefunden. Bitte weiter speichert. Okay. Ja. Also ich.
Nio steht noch nicht drauf, nein, Mighty. Leider noch nicht. Wie du so schon sagst, der Pile of Shame ist aktuell noch da. Ich hab das Design selber erstellt. Ich check's noch nicht. Das habe ich doch. Eigene Designs, genau. Auswählen. Anziehen. Gesichtsbemalung. Oh mein Gott. Was, oh Gott, Toni? Schaut so schlimm aus. Also ja, man kann auch hier am Terminal. Ja. Ich habe so einen PC gemacht. Weiß nicht, müsste man selber Design herstellen. Favoritensuche. Kennt er das nicht, wenn man so einen PC gemacht hat? Nein, es geht leider nicht, Toni. Ich habe es quasi in der App drin. Ich habe es quasi am PC gemacht. Habe es dann über einen QR-Code eingescannt. Wahrscheinlich ist das das Problem. Ich habe es quasi am PC selber per Internetseite erstellt. Habe es dann per QR-Code eingescannt. Das, denke ich, wird das Problem sein. Ich glaube. Jetzt, warte mal, ich glaube nicht. Ich glaube, das Bild habe ich noch da. By unknown, from unknown. Na. Schaut so furchtbar aus auf dem Ding. Also ich kann euch das Bild gern schicken, wenn ihr wollt, auch mit Ding mit dem QR-Code zum Einscannen. Sollte interessant sein, wenn ich das nicht zusammenbringe. Ich versuche jetzt mal, ob die Flagge geht. Flagge war ein Ziel. War ein Spiegel. Also die Dinge, die Designs erstellen, in der App, glaube ich, ist weniger ein Problem. Die Designs am PC erstellen ist auch kein Problem, aber wahrscheinlich, weil ich es am PC erstellt habe, wird dann ein QR-Code erzeugt und den scanne ich ein. Das war das Problem, glaube ich, denke ich mal. Jetzt erkennt er nicht, dass es von mir ist. Ich war quasi am PC nicht eingeloggt, aber mit der App dann quasi schon. Über die App geht's, aber na, Schwan, mein Gott. Immer nur 3, okay.
Ja, komm, komm, komm. Ja, ja, komm, ja, ja. Halt die. Ja, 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 ja. Mein Gott. Als Einscanner habe ich gemacht, aber ich krieg's quasi nicht. Das geht. Das hat ja bei der weißen Flagge gesagt. Schau mal, ob die noch was ausschaut. Naja. Geht das klar? Oder eher nicht so? Wir machen ein Gesicht mehr Sorgen als die Flagge. Das Gesicht muss ich wieder. Seid ehrlich, wie gefällt's euch? Nice. Gut. Sich selber ist immer der größte Kritiker, das stimmt schon. Na gut. Dann lassen wir mal. Wie ihr das sagt. Wenn ihr das sagt, lasst uns mal. Gehen Rüben kaputt, wenn man rückwärts spult? Ich habe 3 Stunden gespult. Toni, gute Nacht. Ich habe meine ganzen Rüben aufgehackt, ne? Ich spule jetzt dann immer. Ich dachte, ja Gott. Ich dachte 3 Stunden. Ich habe 3. Es war 11. Und ich habe auf 8 zurückgespult. Am selben Tag, wie können die Rüben kaputt gehen? Es wurscht die Flagge, was wird. Ich krieg schon wieder Gold. Wusstet ihr, also ist das bekannt, der Fehler? Oder ist das, mein Cat spult sehr gerne. Weißt du das? Ändern wir was. Ich erkenne die Bemalung weg. Ähm, Schmicke geht runter. Nein! Jetzt. Naja, okay. Dann legen wir die Rübe jetzt raus, dann kriegen wir Ameisen wenigstens. Okay. Gute Nacht, Toni nochmal. Ja. Danke dir. Cat, wusstest du das? Dass die Rüben kaputt gehen können? Ich nämlich nicht, leider. Das ist scheiße. Ja.
Sind zwei, drei. Also ist bekannt, oder? Also das Lustige ist ja, ich habe ja quasi, ich dachte, die wären bloß sonntags kaputt. Aber ich habe von Dienstag, also heute um 11 Uhr auf Dienstag um 8 Uhr gespult. Also ich verstehe es irgendwie nicht ganz. Selbes Datum, das verstehe ich nicht ganz. Wenn man rückwärts spult, oder gehen die Rüben kaputt, weil du dann auf deiner Insel selber manipulierst, eventuell. So als Schutzmechanismus quasi, dass du dann irgendwie einen guten Preis hier spielen kannst. Die kann man wegschmeißen drin, ne? Oh. Ein bisschen was kriegt man sogar noch. Wurscht. Kriegen wir schon wieder. Nee, na gut, schaut. Nicht alle. Ich habe eine aufgekippt. Eine liegt da. Genau deswegen, ne? Ich habe jetzt, Moment, ich glaube es sind 5. Ah, ist eine. Das wusste ich zufällig von Philipp, weil Philipp hat auch eine am Ding am Strand liegen. Ich dachte, was macht die eine Rübe da? Sagt er wegen Ameisen. Und ich dachte, Gut. Habe wenigstens morgen was zum Tun. Während meinem Dienst. Kann ich wieder Geld sammeln, das passt. Was du so gern liebst, ein Insekt. Liebe nicht. Aber wenigstens Ameisen passt da. Hat alles Vorteile. Außerdem haben wir das ganze Zeug, das wir quasi von Insel gesammelt haben, gar nicht verkauft. Also von dem her, das passt schon. 52.000 haben wir jetzt aktuell. Das ist okay. Und die Flagge ist okay. Na gut, dann. Irgendwie bin ich nicht so ganz. So 100% zufrieden bin ich nicht damit. Wollen wir halt noch irgendwas versetzen? Oder irgendwas Neues planen? Wäre eine Möglichkeit, ne? Ein ängstlicher Geist. Ja. Was machen wir denn? Bücherregal haben wir nice. Ich meine, die Häuser gefallen mir jetzt generell nicht. Wir wissen die Bewohner an sich, was wir machen. Wir haben jetzt den Laden. Der Laden da oben ist eigentlich ganz okay. Vorerst. Schneiderei ist da unten eigentlich auch ganz okay.
Crossbow Phoenix wieder. Hi, servus, ahoi. Ich habe da oben angefangen, also quasi, man sieht es ganz oben, mittig, also über Cleo quasi, dass ich versucht habe, die Berge ein bisschen zusammenfassen, aber ich wollte immer nur zu Rainer rein. Ah, das können wir eigentlich machen, wir können nur einen Aufgang machen. Ich wollte quasi einen Aufgang nach links und einen Aufgang nach rechts machen. Das wäre mal eine Option in erster Linie, oder? Hanna, hi, grüßt euch. Ich muss gleich sagen, ich bin leider nicht mehr so lang live. Vielleicht eine Viertelstunde. Da muss ich leider weg. Aber trotzdem, hi. Grüßt euch. Wir versetzen noch einen Aufgang. Oder wir machen noch einen Aufgang. Einweihung feiern? Von was? Machen wir ein andermal, würde ich sagen. Infrastruktur hätte ich gern. Brückenaufgänge. Wenn ich mir sicher bin, wie wir die Insel machen, also der grobe Plan wäre jetzt aktuell oben links oder im oberen Bereich, sage ich mal, im höheren Bereich hätte ich gerne einen Bambuswald, einen kleinen. Da werde ich sicher ein Haus reinstellen. Ob ich meines reinstelle, weiß ich noch nicht. Ich tendiere irgendwie erstmal nicht dazu. Weil ich jedes Mal runterrennen muss von dort. Ich möchte aber einen... Eigentlich den. Eigentlich den. Weiß ich, weiß ich, weiß ich. Wir könnten... hinten mittig. Hier. So? Geht es? Ist es so besser? Eigentlich egal. Eigentlich ist es egal. Ob ich jetzt durchrennen kann? Dann wäre der Durchgang besser, wir hätten oben mehr Platz. Das muss so, ne? So wäre der hier auch da. Gut, da könnte man da noch ein bisschen dran gehen. Da müsste man hier noch eine dran machen. So nämlich zum Beispiel. Also können wir dann immer noch weiter runterziehen ein bisschen. Machen wir dahin, würde ich sagen. Erstmal. Oder so.
wünsche, man könnte sich das vorher anschauen, also so richtig anschauen. Gibt es irgendeine App, ein Inselplaner, wo man nachschauen kann, so, hey, ich baue meine Insel so und so. Man kann quasi die ganzen Hänge einfügen, kann die Häuser verstellen, eventuell. Gibt es sowas? Zack. Gibt es für den PC? Kannst du mir sagen, wo es das gibt, ob das eine App ist oder ob ich das irgendwo im Browser machen kann? Beziehungsweise könntest du mir einen Link vielleicht gern flüstern, wenn du magst. Also, ich google mal. Ah, okay, nice. Ein Happy Island Designer. Wie schaut unsere Insel aus? Wir haben... Ja, so. Oh mein Gott. Es gibt so viele Inseln. Ich dachte am Anfang, es gibt 4. Ich meine, das würde über einen Browser gehen, habe es selber nie gebraucht und kenne mich deswegen wenig aus. Ich habe es gerade offen, es nennt sich Happy Island Designer. Ich schaue da, was wir für eine Insel haben. Es müsste eigentlich... Wir haben dann einen Tümpel in der Mitte drin. Und hier ist offen. Also eigentlich haben wir... Richtig blöde Insel. Dieses. Aber man kann wirklich... Ach so, es ist wirklich nur... Okay. Es ist einfach wirklich nur eine Draufsicht dann. Wo ich die ganzen Sachen hinstellen kann, wo ich es grob plan. Kann ich Bäume hinstellen? Ja, je nachdem. Okay. Naja, na gut, das ist nicht das, was ich suchte. Schaut. Gut, andererseits, was habe ich erwartet? Nur als sicherheitshalber. Der will nicht nochmal was für uns, oder? Ne, der hat die Matroschka, okay. Brotbohnen, Schokolade, mega nice. Ich wünsche, das könnte man auch zu Hause, aber ich darf in der Küche kein Feuer machen, sagt Mama. Okay. Will er nicht, dann passt's. Ich dachte nicht, dass er irgendwie noch Spuchten macht und für den Morgen dann, dass er irgendwie alles resettet, das wäre gar nichts. Okay. Aber ihr Lieben, ich würde auch sagen, für heute verabschiede ich mich.
Flagge haben wir einigermaßen geschafft. Einigermaßen die Flagge. Naja. Erster Versuch ist gut, würde ich sagen. Das passt. Rüben sind leider kaputt. Aber shit happens. Hilft leider nichts. Okay, ihr Lieben. Aber ich sage dann schon mal gute Nacht für heute. Wünsche euch eine gute Nacht. Schlaft's gut. Wir sehen uns hoffentlich Donnerstag wieder. Und bis zum nächsten Mal. Danke fürs Zuschauen und bis demnächst. Ciao. Tschüss und Verzeih.